ihr des alten Kadmos Kinder, Neugeschlecht, in welcher Stellung ihr bestürmt ihr mich, ringsum gekränzt mit bittenden Gezweigen. Auch ist die Stadt mit Opfern angefüllt von Päyern und von seufzendem Gebet. Das wollte ich nicht von anderen Boten, Kinder, vernehmen. Selber komm ich hierher, ich mit Ruhm von allen. Genannt. Doch, Alter, rede, denn du bist geschickt, für die zu sprechen. Welcher Weise steht in Furcht ihr oder leidet schon? Ich will für alles helfen. Fühllos wär ich ja, hätt ich vor solcher Stellung nicht erbarmen. O Herrscher meines Landes, Ödipus, du siehst uns, wie viele niederliegen an deinem Altar. Diese weit noch nicht zu fliegen stark, die anderen, die Priester, von Alter schwer. Ich bin des Zeus, aus Jünglingen erwählt sind die. Das andere Gezweig häuft sich begrenzt auf Plätzen bei der Pallas zwiefachem Tempel und des Ismenos weissagender Asche, denn die Stadt, die du siehst, sehr wankt sie schon und heben kann das Haupt vom Abgrund sie nicht mehr und roter Welle. Sie merkt den Tod in Bechern der fruchtbaren Erde in Höhlen und in ungeborener Geburt des Weibs und Feuer bringt von innen der Gott der Pest und lehrt des Kadmos Haus von Seufzern reich und Jammer wird die Hölle. Zwar den Göttern dich nicht gleich noch auf die Kinder hier am Altar liegend, doch als den ersten in Begegnissen der Welt und auch in Einigkeit der Geister. Du kannst und lösest es des Kadmos statt vom Zolle, welchen jeder Sänger in der Grausamen gebracht und das von uns nicht weiter wissen noch belebt. Durch Gottes Ruf, sagt man und denkt, du hast uns aufgerichtet. Jetzt aber auf Haupt des Ödipus, stark über alle Flehen, die dich annehmen, die keine Schutze zu erfinden. Hast du gehört von Göttern deine Stimme? Hast du es von einem Mann, den ich weiß, dass auf Verhängnisse sogar am meisten sich durch den Rat erfahre, der will leben? Wohl an, der Menschenmester, richte wieder auf die Stadt. Wohl an, sei klug. Es nennt das Land, den rette ich vom alten wilden Sinne. Zu wenig denkt man aber deiner Herrschaft, sind wir zurechtgestellt und fallen wieder. Mit Festigkeit errichte diese Stadt, denn herrschest du im Lande, wie du Kraft hast, ist schöner als von Männern voll als Leben. Denn nichts ist weder Turm noch Schäferein, für Männer triebe nicht zur Sonne. Von Anbeginn will aber ich beleuchten, denn treffend hat Apollo, treffend.
des Gottes auch. Nicht fremde Lieben wegen, selbst mir zu lieb, vertreib ich solchen Abscheu. Denn welcher jenen tötete, wohl möcht er auch mich ermorden mit derselben Hand. Indem ich jenem diene, nütz ich mir. Doch, Kinder, schnell steht von den Stufen auf und nehmet ihr die bittenden Gezweige. Ein anderer sammle Kadmos' Volk hierher. Denn alles werd ich tun, entweder glücklich erscheinen mit dem Gott wir. Oder stürzen. O Kinder, stehen wir auf. Denn darum kamen wir hierher auch, weswegen dies gesagt ward. Und der Gesandt die Prophezeiungen als Retter komm und Arzt der Krankheit füll uns.
Kinderarm. Bekanntes, Unbekannten, ich komm dir begehrend, denn ich weiß es wohl, all seid ihr krank. Und so, dass euer keiner krank ist wie ich, denn euer Leiden kommt auf einen, der allein ist bei ihm selber, auf keinen anderen nicht. Und meine Seele beklagt die Stadt zugleich und mich und dich, und nicht vom Schlafe weckt ihr schlafend mich. Dass ich viel geweint, viel Sorgen wieg auf Ehren bin gekommen, was aber wohl erforschend ich erfand, ich hab es ausgeführt, das eine Mittel, den Sohn Menökeus, Kreon, meinen Schwager, sandt ich zu Phöbers Häusern, zu den Pythischen, damit er schauen möge, was ich tun, was sagen soll, um diese Stadt zu retten. Und schon macht Sorge mir, durchmessen von der Zeit der Tag, was ihr wohl tut, denn mir als schicklich bleibt aus er über die gewohnte Zeit. Doch wenn er kommt, dann wär ich böse, tät ich nicht alles, was uns offenbart, dir Gott. Schönen sprachest du, und eben sagen des Kreon Ankunft diese da mir an. Oh, König Apollon, rief er nämlich hier ein, glänzend er mit Retters Auge kommen. Ihr scheint jedoch vergnügt, ihr käme sonst nicht so vollgekrönt vom Baum der Bäume, dem Lorbeer. Gleich wissen wir's, nah ist dir, dass man hört. O König, meine Sorge, Sohn Menökeus! Welch eine Stimme bringst du von dem Gotte? Bei Göttern, sage mir das auch, o König, weshalb du solchen Zorn hast angestiftet. Ich sag es, denn ich ehre dich am meisten von diesen hier, was Kreon mir bereitet. Sag's, wenn du deutlich Klage führst im Streit. Der Mörder Laios sei ich, sagen sie. Weißt du es selbst? Erfuhrest du's von anderen? Den Seher sandt er her, den Unheilstifter, weil er so viel er kann, die Zungen alle löst. Lässt du das deine Not, wovon du sprichst? Gehorche mir und lerne das. Es gibt nichts Sterbliches, das Seherkunst besäße. Ich zeige dir von dem ein Treffen Zeichen. Ein Spruch kam Laios einst, ich will nichts sagen von Phöbus selbst, doch von des Gottes Diener. Das Sein, das Schicksal warte, von dem Sohne zu sterben, der von jenem käme und mir. Es töteten doch! So spricht die Sage, einst fremde Mörder auf dreifachem Himmel.
ihr ihm der Füße Glieder. Und mit fremden Händen warf er's ins unzugangbare Gebirg. Und nicht erfüllte dort Apollon, dass er sei des Vaters Mörder, dass die das Gewaltige gefürchtet von dem Sohn. Von dir gehört zu haben, Laios sei umgekommen auf dreifachem Heerweg. Man sagte das, noch ist es nicht geendet. Wo ist der Ort, da sich dies Schicksal zutrug? Phokis nennt man das Land. Ein Scheideweg von Delphi führt und Daulia hierher zu. Und welche Zeit ist über dies gegangen? Beinahe vorher, ehe du von dem Lande die Herrschaft nahmst, ward es der Stadt verkündet. Oh, Zeus, was willst du, dass von mir geschehe? Wie ist dir dies, o Ödipus, im Sinne? Frag mich nicht, doch von Laios sage nur, wie war der Mann, auf welches Altershöhe? Groß woll ich schon um sein weißblühend Haupt, der Gestalt von dir war er nicht ungleich. Ich arme, wohl hab ich, da ich in Flüche gewaltig ausbrach eben, nichts gewusst. Was sagst? Mich ängstet, seh ich so dich, König. Gewaltig fürcht ich, dass nicht sehend sei der Seher. Du wirst es mir aufklären, sag du eins noch. Mich ängstet's, fragst du doch, so sag ich, was ich weiß. Ging er allein aus? Oder hat er viele streitbare Männer, wie's bei Oberherren ist? Fünf waren an. Ein Herold war mit ihnen. Ein Maultierwagen führte Laios nur. Weh! Weh! Nun ist es offenbar! Wer war es einst, der angesagt die Worte hat, o Weib? Ein Diener, der entflohen war, allein. Ist in den Häusern er auch jetzt noch da? Nein, nicht! Seit dort er herkam und erfuhr, du hast die Macht und Laios sei getötet, bat er mich sehr, die Hände mir berührend, aufs Land zu senden, ihn zu schauen. Er der Stadt vom Angesicht am meisten. Auch sandt ich ihn, denn wert war dieser Mann, der Knecht, zu haben größere Gnade als diese. Wie käm er nun zu uns geschwind zurück? Er ist zugegen. Warum willst du dies? Ich fürchte vor mir selbst mich, weil, dass ich zu viel gesagt. Warum ihn sehn ich will? Er kommet, doch zu hören würdig bin auch ich wohl, was dir Schlimmes ist, o König. Ja! Ja! Das Ganze kommt genau heraus! Zum letzten Mal
ich sei gezeugt, wovon ich nicht gesollt und wohne bei, wo ich nicht sollt und da, wo ich es nicht gedurft. Was wir wissen, zum Seufzen nicht mehr sei. Was weißt du noch? Es ist das schnellste Wort zu sagen, um zu hören. Tot ist es, nur das, das göttlich war. Sache willen. Sie selber durch sich selbst. Doch ist von dem das Traurigste entfernt, der Anblick fehlet. Doch sollst, so viel auch mir Gedächtnis blieb, das Leiden du der Kämpfenden erfahren, denn da im Zorne stürzend sie gekommen ins Innere des Hofs, lief sie zum Brautbett schnell und riss das Haar sich aus mit Fingerspitzen. Als sie die Türe hinter sich geschlossen, ruft sie den Laios, dir schon lange tot. Des alten Samens ein Gedenk, worüber wir tot sei, und die Mutter übrig lasse, die kinderlos nach ihm die Kinder zeuge. Und jammert um ihr Bett, wo sie unglücklich zwei Männer aus dem Mann bring aus Kinder. Und wie sie drauf umkam, das weiß ich nimmer. Denn schreiend stürzte Ödipus herein, wo die man nicht ihr Unglück sehen konnte. Auf ihn, wie er
Heiligen schwer wir reichen, dass er sein Weib nicht und das Feld, das Mütterliche findet und seiner Kinder den Mütternen wieses vor dem Mohnen einer. Kein Mann von denen, die zugegen waren, gewaltig stürzt, als unter einem Treiber und trat auf beide Türen ihr und sprengte die hohlen Schlösser aus dem Grund und stürzt in das Gemach. Wohin hängen wir die Frau sah? In Stricken hättest du sie verstrickt gesehen. Wie er sie sieht, laut brüllend, der Arme löst das hängende Seil und auf die Erde fiel er, der Leidende. Drauf war's ein Anblick schröcklich. Die goldenen Nadelnrisse vom Gewand, mit dem sie geschmückt war, tat es auf und stach ins Helle seiner Augen sich und sprach so ungefähr. Es sei, damit er sie nicht sehe und was er leid und was er schlimm getan, damit in Finsternis er anderer in Zukunft, die er nicht sehen dürft, ansichtig werden mög und denen er bekannt sei, unbekannt. Und so frohlockend stieß er öfters einmal nicht die Wimpern haltend und die blutigen Augäpfel färbten ihm den Bart. Tropfen nicht, als sie von Mord vergossen rieselten, sondern schwarz vergossen ward das Blut, ein Hagelregen. Aus einem Paare kam's, kein einzelner. Zusammen erzeugt von Mann und Weib ihr alter Reichtum. Wahrhaft, was vor diesem ein Reichtum. Aber jetzt, an diesem Tage, Seufz und Irr und Tod und Schmach, so viel von allen üblen Namen sind. Es fehlet keins. Er schreit, man soll die Riegel öffnen, was man ihnen offenbare allen Kadmiern, die Vatermörder und der Mutter. Spricht Unheiliges, was ich nicht sagen darf. Sie selbst verbannen wolle aus dem Lande, verflucht, wie er geflucht, im Haus nicht bleiben. Der Stärke nun und eines, der ihn leitet, bedarf er, der zu groß ist, dass er sie ertrage, seine Krankheit. Doch
er zeigt es dir! Dieses nun zum Besten nicht getan ist, so unterweise nicht und rate mir nichts an. Ich wusste nämlich nicht, mit welchen Augen ich den Vater angesehen, zum Hades wandelnd und auch die arme Mutter, welchen beide ich mühen vollbracht, die größer sind als Qualen. Da war der Kinder Angesicht, wuchs täglich auf, so wie auf Wuchsen anzuschauen mir nun nimmermehr und meinen alten Augen nicht Stadt und Turm. Die Bilder nicht der Geister, die Heiligen, worum ich ärmlichster, so gut ein einziger Mann gehalten war in Thebe, ich selber mich gebracht, denn selber sag ich, dass alle hassen ihn, den Götterlosen, der als Unheiliger geoffenbaret durch Götter sei, und das Geschlecht des Laios. Da meinen Schimpf ich also kundgetan, sollt ich mit geraden Augen diese sehen, mitnichten, sondern wäre für den Quell, der in dem Ohre tönt, ein Schloss. Ich hielt es nicht, ich schlösse meinen mühselgen Leib, dass blind ich wär und taub. Denn wo der Gedanke wohnt, entfernt von Üben. Oh!
ich für Werke getan, und dann, als ich hierher kam, was ich dann wieder tat. Oh, du mich gepflanzt, so sandtest du denselben Samen aus und zeigtest Väter, Brüder, Kinder, ein verwandtes Blut und Jungfrauen, Weiber, Mütter und was nur Schändlichstes entstehet unter Menschen. Doch niemals sag man, was zu schnell als möglich bei den Göttern, begrabt mich draußen irgend, tötet oder werft ins Meer mich, wo ihr nimmermehr mich seht. Geht, haltet es der Mühe wert, ihn man mühselig anzurühren, folget mir. Habt keine Furcht, so nämlich ist mein dass vor mir nie kein Mensch es tragen mochte. Für deinen Wunsch ist eben Kreon da, zu handeln und zu raten, denn er ist allein statt dir des Landes Wächter übrig. O mir! Was ist zu diesem Wort zu sagen? Welch Zeichen wird von rechter Treue mir? Denn längst bin ich von ihm ganz schlimm befunden. Nicht als ein Spötter komme ich, Ödipus, noch von den alten Übeln einst zu schelten. Allein, wenn ihr vor sterblichen Geschlechtern nicht Scheue habt, so ehret doch die Flamme, die alles Weidende des Königs Helios. Nicht darf man unbedeckt ein solches Unheil aufzeigen, dass die Erde nicht und nicht der heilige Regen und das Licht anspricht. Geschwinde, tragt hinein ihn in das Haus, denn denen im Geschlecht vornehmlich steht es an, zu sehen, zu hören, eingeboren übel. Bei Göttern, da du mir das Streben aufhieltst, der Trefflichste zum Schlechtesten gekommen. Gehorche mir, zu dir, zu mir nicht red ich. Was zu gewinnen bittest du so sehr? Wirf aus dem Lande mich, so schnell du kannst, wo ich mit Menschen ins Gespräch nicht komme. Schon wär's geschehen, das wisse, wollte ich nicht zuerst von Gott erfahren, was zu tun sei. Doch schon ist ganz von ihm gesagt die Sage, dass man verderbe mich, gottlosen Vatermörder. So ward gesagt, doch wo wir stehen im Falle, ist's besser noch zu hören, was zu tun sei. So um den Mann mühselig wollt ihr fragen? Du magst auch jetzt dem Gotte glaubig sein. Auch schreib ich es dir vor und heiße dich's. Ihr setze in den Häusern, wie du willst, den Hügel, denn du tust den deinen es mit Recht. Meinwegen halt es nicht der Mühe wert, dass mich die väterliche Stadt lebendig zum Mitbewohner habe. Sondern lass mich wohnen auf den Bergen, wo berühmt ist hier mein Kithäron, den noch lebend
dass ich durch jene sterbe, welche mich verderbt. Wiewohl ich dieses weiß, mich konnte Krankheit nicht sonst zerstören, nicht bin ich vom Tod errettet, denn zu diesem großen Übel. Doch dies mein Schicksal, geh wohin es will. Für sie, die Kinder, für die Männlichen, für mich nicht Sorge, Kreon. Sie sind Männer, das Mangel nie sie haben werden, wo sie sind im Leben. Meine mühseligen, erbarmenswerten Jungfrauen aber, denen nie leer von Speis und ohne unser einen mein Tisch war, die, was ich berührte, teilten. Allzeit in allem, nehme der dich an. Auch wohl erlaubst du, zu berühren sie mit Händen und das Unglück zu beweinen. Geh, o mein König, geh, du aus edlem Stamm. Berühr ich sie, wird sein, als hielt ich. Da ich gesehen, was sag ich? Hör ich bei Göttern nicht die Lieben, wie sie um mich weinen? Und Erbarmen schickt sie Kreon mir, die Liebsten meiner Kinder. Hab ich nicht recht? Das hast du. Eben bring ich sie zu dir, ich weiß. Und je war dieses deine Freude. Gesegnet seiest du, und dieses Wegs mag besser dich als mich ein Geist geleiten. O Kinder, wo seid ihr wohl? Kommt hierher, kommt zu meinen brüderlichen Händen. Ihr, die ihr, da ihr die Pflanzen zog, dem Vater gewidmet habt, die vormals hellen Augen. Mir, Kinder, der unwissend, unerfahren, ist Vater worden, wo er selbst gepflügt ward. Weinen muss ich euch, kann euch nicht ansehen, wenn ich den Rest des trüben Lebens denk und wie Gewalt ihr leiden müsst von Menschen. Wo in Versammlungen der Städter möcht ihr gehen, zu welcher Feier, wo ihr weinend nicht nach Hause geht, statt mit dem Festtagsreihen. Doch wenn ihr nun zum Gipfel kommt der Hochzeit, wir wird es sein. Wir wirft hinweg die Kinder, nimmt an den Schimpf und so, wie meinen Eltern und euch sie kommen,
die Beleidigungen. Denn welches Übel fehlt nicht? Euren Vater ermordete der Vater, die Gebärerin hat er gepflügt, von der ihr selbst gesäet ward, und von derselben zeugt er euch, von denen ihr selbst gekommen. So seid ihr beschimpft und so. Denn wir, die sie gezeugt ein Paar, sind untergangen. Verachte nicht die armen Männerlosen, verwandten Irrenden. Du wirst sie nicht gleichstellen, diesen meinen Übeln, wirst dich erbarmen ihrer, dies ihr Alter schauend. Verlassen sind sie ganz. Bei dir steht es, versprich es, Edler, reiche deine Hand mir. Euch, Kinder, wenn ihr schon die Sinne hättet, möchte ich noch vieles mahnen. Jetzt gelobt mir, was immer leben muss, und dass ihr leichter wollt leben als der euch gezeugt, der Vater. Genug! Wohin gerätst du weinend? Gehe nun hinein ins Haus! Folgen muss man, freut es gleich nicht. Alles ist zu rechter Zeit schön. Weißt du, was ich nun will? Sag es, ich weiß es, höre ich es. Aus der Heimat sende fort mich. Was der Gott gibt, bittst du mich. Doch verhasset Göttern komm ich! Darum auch erhältst du's bald. Sagst du's nun? Was ich nicht denke, sag ich zweimal nicht. Führe du mich jetzt von hinnen. Gehe! Lass die Kinder nur! Keineswegs nimmst du die mir! Alles maße dir nicht an! Auch was eigen dir gewesen, folgt dir nicht im Leben nach.